So. Weiter geht's. Ich verbrauche jetzt einfach all meine Kessel, die ich habe. Das wird riskant, ich sag's euch. Schnell, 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 bevor es auf den Gring geht. Schnell, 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 Gring säckeln. Ohoho. Der wird geil. Eben nochmal, sie haben gesagt, ich soll es erwähnen, wenn ich die Idee brauche. Haben sie cool gefunden, eben Swiss Let's Players. Auch auf meinem Channel habe ich es weiterempfohlen, also wir sind cool miteinander, was das anbelangt. Wow. So, da haben wir noch mal einen so. Da bringt auch der Sicherheitsgraben etwas. Ach du Scheiße. Ein Bullshit bringt er. Ich könnte theoretisch gerade noch Tag oder überfluten. Es ist doch eh alles egal, die Falle. Also wenn ihr mal eine gute Falle wollt sehen, eben schaut die Swiss Let's Player Serie an, die könnt das. Ich nicht. Und ich bin mir jetzt gar nicht sicher, ob ich die wirklich soll aufgeben und einfach, ja, drauf scheißen, so auf gut Deutsch gesagt, auf gut Zürich-Deutsch gesagt. Und das rede ich nämlich. Ui. So, sind wir da auf dem höchsten Berg. Ah, Moment. Ah, da bin ich wieder. Viel beschäftigter Mann. Nein, das war nicht mal für mich. Ach, nein, da hat's nochmal eins. Nein, brauche ich nicht. Oh, einen Moment geschwind, es ist doch für mich. So, da bin ich wieder. Vielfach beschäftigt, vielfach gestört. Oh, jetzt habe ich meine Finger eins zu weit hinten gehabt. Das heisst, ich habe immer auf E gedrückt anstatt auf Führen. Dann wisst ihr, was ich meine. So, und jetzt machen wir da noch Kamikaze mehr. Nein! So, Kamikaze-mässig da rein und da rein. Uiuiui, und schnell davon. Und da habe ich, glaube, noch einen und dann gump ich einfach oben runter und heile mich dann nachher wieder. Schön, hä? Ah. Scheiß auf Fallen. Machen wir alles kaputt, zerstören wir es. Ich muss mal schauen, sie haben auch noch ein neues Video gerade drauf. Ich muss dann noch anschauen. Nein! Jetzt sieht man den Scheiß. So, in diesen Graben läuft es wahrscheinlich auch noch gerade rein. Das ist mir auch recht. Ein Grund weniger zum Weiterbauen. Ah nein, nicht einmal. Ah ja, ein Waldbrand. Ich hoffe nur, dass Ah nein. Jetzt wollte ich sagen, ich hoffe nur, das greift nicht über auf mein Baumhaus. Baumhaus? In welchem Land sind wir? Einmal nicht im Exitus-Land. Nein, dort gibt es ein Baumhaus. Ah, scheiße, ich habe es ja schon. Ich habe es ja schon sicher gemacht, dass man nicht mehr hochgehen kann. Ach, ich liebe Waldbrände. Ich gehe gerne mit dem Feuerzeug rumlaufen und dann einfach ein bisschen anzünden. Da hätte ich sollen anlernen, hey. Das wäre lässig gewesen. So, mal schauen, vielleicht gehe ich das wieder mal löschen, mal eindämmen, whatever. Ich gehe jetzt mal noch rasch rauf anschauen. Ich weiss, es ist nicht so spektakulär, ihr habt das alle schon gesehen. Mir ist es egal, ich will jetzt das sehen. Ja, ihr müsst. Ich könnt einfach vorspulen. Spul vor. Los, ich sag das. Gut. Ja, eben die blöden braunen Töckel zwischendurch nerven mich ein bisschen. Aber sonst habe ich die Zerstörung vom Wald schon recht gut hergebracht. Ja. Es sieht auch noch cool aus. So. Hätten wir das. Mal schauen, was ich da oben noch könnte machen dann. Aber ich glaube, die Falle lasse ich wirklich sein. Eben, es ist eindeutig zu wenig gut geplant gewesen. Ja. Müsste, glaube ich, ein bisschen breiter sein. Das habe ich auch gespioniert, natürlich. Aber ich habe Eier. Wortwörtlich, ja Mann. Ich habe Eier. Eier, Eier. Und leider Gottes sind nicht alle Fensterli so verbuggt wie die, die ich schon vollgeschossen habe. Sondern bei den einen geht es wirklich einfach jedes Mal raus. Ah, okay, das ist cool. Nee, scheiß Huhn, doch nicht. Es bleibt drin. Eben, bei denen, ich habe es wirklich ein paar Mal probiert. Auch offscreen und so. Es geht einfach nicht. Ich sammle die jetzt einfach für einen guten Zweck. Ah, mir kommt noch gerade noch was anderes in den Sinn. Wir haben ja doch das letzte Mal dort in dieser geilen Mine, wo schier endlos gross war, haben wir doch unten dran noch einen Dungeon gefunden. Oder oben dran, besser gesagt, wenn du ein bisschen aus der Mine rausgekommen bist. Wenn wir die noch rasch anschauen. Ja, wirklich? Sind ihr sicher? Oh, nicht so laut. Ja, wir gehen ja. Nein, sorry, ich habe es gerade verwechselt mit einem Kasperli-Theater. Aber es ist geil, dass ihr mir so Antwort gebt. Finde ich echt sozial von euch. Also, das nächste Mal noch nicht so laut. He? Ich habe wirklich empfindliche Ohren. So, Fackels habe ich genug. Schwert habe ich genug. Ich habe Eier. Ich friss rasch etwas. Und auf dem Weg retour habe ich ja noch ganz viele Fackeln gedingselt rumliegen lassen. Das heisst, wir rennen in der Nacht dorthin. Es kann natürlich sein, dass uns jetzt ein Creeper ins Gesicht kumpelt, aber wow, schau. Ah nein, ich hab gedacht, das läuft auf Wasser. So Jesus-Skelett, aber anscheinend doch nicht. Ah ja, übrigens, gestern hatte ich Geburtstag gehabt, falls jemand interessiert. Aber ich feiere den nicht mehr, von dem her. Creepy, hoi. Eben, ich brauche Sprengpulver, aber ohne Fallen, ich mache es so. Es ist stylischer, es ist risikohafter, es ist cooler, es ist männlicher und es ist natürlich Chuck Norriser. Wenn der Superman ein Chuck Norris Pyjama anhat und alle Kinder haben Superman-T-Shirts an. Nein, wie geht der Witz? Sorry, fuck. Alle Kinder haben Superman-Pyjamas daheim. Nur der Superman hat ein Chuck Norris Pyjama. Also ich kenne endlos viel von denen. Wirklich, ich liebe Chuck Norris Witz. Ich tauche gerne nur wieder Chuck Norris. Und ja, ich glaube, ihr habt den Eingang auch schon gesehen. Was ist dort noch am Schwimmen? Ah, voll easy. Die spawnen immer auf meiner Fackel, würde ich mal behaupten, und schwimmen dann ins endlose Meer. Auf meinem Fackel-Island gibt's leider nichts. So leid es mir tut. Ah ja. Eben, wisst ihr, wieso der Chuck Norris im Hellen schlaft? Also immer ein Nachtlichtli hat. Weil das Dunkel hat Angst vor dem Chuck Norris und sonst kann er nicht schlafen, wenn es nicht dunkel ist, weißt du, was ich meine? Er ist so ein Superheld, ich bring die Sprüche einfach nicht so geil über. Ah, jetzt wird's kritisch. Schnell. Und da müssen wir aussteigen. Wisst ihr das noch? Dort unten war es dunkel gewesen. Ich habe einem Kollegen rasch noch die Höhle gezeigt. Wir haben die Mine dort unten noch ein bisschen angeschaut. Das ist nichts mehr sehr Spezielles gewesen, aber wir können gerne nachher mal schauen. Als erstes gehen wir jetzt kamikaze-mässig rein. Stellen kamikaze-mässig Fackeln her. Ich mache es eigentlich extra langsam, weil ich eigentlich schon noch vor hätte, gegen einen zu kriegen. Leider nicht. Geilen Sattel. Ach, ich muss mir wieder... Ah ja, ich hätte natürlich, das hat mir jemand geschrieben in den Comments, ich hätte das letzte Mal können Brot essen, wäre dann natürlich auch nicht verhungert. Aber ich habe es gerade cool gefunden, so. Es war spannend gewesen, es war lässig gewesen, es hat mir Spass gemacht und ja, ein bisschen Druck war cool gewesen. Das nehmen wir noch. Und ja, eben, der Exitus war überall gewesen, wie ihr wisst. Da komme ich meinen Krieg über. Da mein Krieg. Mein Krieg. Nein, dort geht's nochmal weiter. Oh, Eisen. Gut, das gehe ich jetzt rasch holen. Das ist gerade eine gute Entschuldigung dafür, dass ich schon wieder da abhängig bin zum Rumschauen. Dort hat es noch Kisten. Okay, das ist noch ein besserer. Wow, da wäre sogar das Loch abgegangen. Was ever. Eben, die Kiste ist noch ein besserer Grund, um noch ein bisschen da zu bleiben. Also, ich hoffe, ihr verzeiht mir das. Ha, Speedfackeln, lernt man das. Oh. So, aber wo war jetzt die Kiste gewesen? Sie muss irgendwo da gewesen sein. Und irgendwie provoziere ich es ein bisschen, um mich wieder zu verirren. Und sinnlos mit Gravel probieren, Brücke bauen. Ich provoziere es ein bisschen, mich zu verirren, dass ich da ein bisschen länger drinnen bleiben könnte, weil ich hätte echt Lust, aber das kann ich euch nicht schon wieder zumuten. Oh, ich bin noch am Schleichen. Zum Glück bin ich nicht über den Rand schauen. Oh, meine Melonen! Was möchten meine Melonen? Also ich habe wirklich Angst zum Schauen, was das ist. Das war ein Bogenschütze gewesen, hä? Aber der tönt gar nicht. Haha, ich bin besser als du. Ach. Sinnlos Quelle? Ja. Nein. Was hat sie dann wieder? Gehen wir doch noch geschwind schauen. Nein, nein, ich gehe zurück. Ich gehe zurück. Ey, ich hab zurück wollen, aber es bewegt mich einfach weiter. Ich hab Tastensperre. Oh nein. Ich hab Tastensperre. Oh nein, jetzt geht sie wieder. Ich muss rasch den Creeper da töten. Das ist jetzt knapp gewesen. Ah, gang weg, Wasser. Aha, darum. Aha, und das ist wahrscheinlich. Egal. Wir gehen jetzt da wieder raus. Rasch Luft holen. So rasch aus dem Wasserfall raus schauen, während man den aufschwimmt. Ich meine, wer kann das nicht? Oder? Wer kann das nicht? Aha, jetzt bin ich an anderen Öle rausgekommen. Aber schön am Tag. Oder auch nicht, ich denke mal, da. Ah, egal, ich brauche nur keine Lava und wenn, dann wüsste ich ja jetzt, wo es hat. Muss ich nicht extra gut die Mine durchforsten. Wow, ein Ei! Yes, ich habe ein Ei! Ein Ei! Ja, ich habe noch 14 andere. 23. 14. Ha, du Schaf! Dürüm. Dürüm. Dürüm, dürüm, dürüm. Weiße Hai! Ja! Ja, der, wo der weiße Hai nicht kennt, das wäre so die typische Musik. Ich bin jetzt der weiße Hai gsi. Ja, so ist das Leben von Minecraft. Man sitzt allein da und dichtet sich sinnlose Geschichten zusammen, was in dieser Welt da abgeht, weißt du, was ich meine. So, aber weiter sollte es eigentlich im nächsten Part gehen. Ich versuche das jetzt so ein bisschen abzustimmen und hoffe, es klappt. Also, sonst scheisst es mich dann wieder an, aber egal. Bis zum nächsten Mal.